Hallo meine Freunde, hier kommen wir wieder zu einem Video. Was 870, heute geht es um ein Soundcheck Spezial 4.0 Jubiläumsfolge. Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei diesem Video. Link ist in der Videobeschreibung drin und ja, dann mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß. So, gleich mit dem ersten Lied. Read 6FB, 3 Minuten 14, 54 Aufrufe am 4.3. letztes Jahr hochgeladen, euer Dingens sind. Ja, viel Spaß. Gut. Ich hoffe mal, dass es sich nicht übersteuert anhört, aber ich glaube mal nicht. Viel Spaß. Das Bild ist 4:3 skaliert worden, weil ich gedacht habe, das sieht schön aus, aber im Nachhinein, ja, 16:9 hätte mehr abgeschnitten vom Bild als generell 4:3. Ich noch ein bisschen mehr, was dann wie Vibrale vor zurück bei 20 Watt im Business. Weiß sich das ganz gut an, ne? Das verschwindet alles. Wenn er wahrscheinlich dieses Jahr den Frühstück einkaufen, da wird er wahrscheinlich eher hier ersetzt, aber der andere effektiv Arbeit übernehmen will. Ich habe den jetzt auch schon ungefähr 2 Jahre gehabt, keine Ahnung, wann ich ihn gekauft habe, aber definitiv November oder Dezember 2018, jetzt haben wir ja 20, 2 Jahre fast. Wenn ihr das Original hochgeladen hättet, Deckel bekommen. Das ist ganz schön nachbarfreundlich hier, aber es ist eine Rostock da. Das sieht ja echt nichts Gescheites eigentlich. Der mir das längst. Naja, das ist das Original, das Geremixte finden Sie auch in meiner Videobeschreibung drin. Gut, dann kommen wir jetzt zum nächsten Lied. Das muss ja Jalla laufen, ne? Aha. Ja. Das könnten wir verwenden, ne? Bin auch gerade am Überlegen, ne? Ach ja. 2 Minuten 54 und Sanina Subi-Strick. Ja, Strich. Was ist ein Strich? Was ist ein Strich? 2 Minuten 54, Nina Subi, Strich, egal, das wir mal verwenden und laufen lassen, euer Dingensen, ja, viel Spaß. Wunderbar. 23 Aufrufe am 13.04. dieses Jahr hochgeladen. Ja, Kommentare. Ja, was steht denn hier? Ah. Ja, sieht gut aus. Mir wurscht, weil ich habe das zensiert, da können sie eh nichts machen, ne? Wenn ich das Original jetzt hochgeladen hätte, hätte ich einen Ärger bekommen, aber so eigentlich nicht. Sogar alle Musik wird heutzutage, wurde erkannt, wurde gesperrt. Brauche ich echt nicht. Oh, der Basssoundbeat hört sich auch nach. So würde mein Chef singen. Mein Chef singt immer so. Der tanzt ja wunderbar, aber ist ein Chef, den verstehe ich echt gut, ne? Fühlt sich an wie ein Treppenhaus. Der Treppenhaus geht der Ort. Was hast du gedacht, wenn du bist? Was hast du gedacht, wenn du bist? Ich komm nur zu dir, ganz egal, was auch passiert. Ich sag dir nein, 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 nein. Denn ich hab Angst, dich zu verlieren. Zensiert es, da können sie nichts machen. Da ist auch nicht durchgekommen. Sogar auch 4:3, aber naja, gut. Herzen, dass ich wirklich beenden. Ich kann nichts daran ändern und das Schicksal nicht lenken. Wir tragen keines in der Brust, aber Glück in den Händen. Sag mal, kennt man sich? Bist du gerade unterwegs und denkst an mich? Oder gehst du mit dem Wind und veränderst dich?
beide kämpfen echt. Herzen immer noch einfach, die Erinnerung ist immerhin noch da. Wir können reden, aber denken nicht nach. Jetzt ist im Mingle, wunderbar. Nur aus Spaß diese Diskussionen, was hatte das Schwester? Nein, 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 hier wollen wir uns freuen, ja. denn ich hab Angst, sie zu Da muss ein bisschen Wasser mit her. ist es nichts passiert, ich sag dir Wenn ich jetzt Urlaub habe, das ist, wenn ich arbeiten sehe, dann kriege ich überhaupt nichts so kein Video. Ey. Aber da es eine Special-Folge ist, machen wir mal hier eine Ausnahme. Das ist ja ein Soundcheck-Spezial für Vokal, eine Special-Folge. Ja, da es ja ein Soundcheck-Spezial 4.0 ist, eine Special-Folge, machen wir eine Ausnahme heute. Ein bisschen ja rumsen und bumsen und dann, das habt ihr jetzt nicht gehört, aber ein bisschen rumsen, aber gut. Ja, 3 Minuten 47 und zwar Livian Pulki, Nightgang 2020. Das ist das Geremixte, nicht das Original, das finden Sie auch in meiner Videobeschreibung drin. Und ja, dann mögen wir jetzt beginnen, ne? Viel Spaß, gut. Wunderbar, läuft ja alles. 4:30 wird. Das Lied habe ich dieses Mal selber gemacht, ne? 22 Aufrufe am 25.03. dieses Jahres hochgeladen. Ja. Ja. Es möge ja laufen, ne? Ja. Welche? Ah, der geht aber so mit ab, Alter. Das sehe ich sogar auf dem Auto. Auf der Kamera ist ein bisschen was so ein Beat, wir waren voll zurück bei 20 Watt im Kanal. Im Business hört sich das ganz gut an. Da ich ja eine gute Audioaufnahme mein Handy habe, hört sich das sowieso nicht übersteuert. Sieht man auf dem Auto und auf der Kamera. Das ist gut, der Bass am liebsten nicht, also der Bassreflex ist nicht klassisch ist. Weil da sind die tief und da ist in der Mitte sind die Mitteltöne und außen sind die tief. Ja. Höhere Töne kann er zwar nicht, aber das ist ganz gut an. Ah, gleich kommt der Hauptbeat an, da freue ich mich schon drauf. Das war jetzt schon mal fast ab. Nachbarfreunde, die dieses auf jeden Fall Poststadler. Das ist nicht draußen. Warum auch? Hier die Baustelle ist ein Ausscheißegal, weil es langweilt mich irgendwie. Wenn man ja gerade ein Video oder ein Gaming-Video aufnimmt, wenn man ja beobachtet, dass es hier lässt und nervt mich total, aber dann müssen wir alles machen. Ja, Poststadler. Ich mag mich auch immer das Roller runterhalten. Naja. Ah, jetzt ist auf einmal wieder Ruhe hier, ne? Aber ich glaube auch nicht lange, ne? Ja, 2 Minuten 25 und zwar nehmen wir das ja. Warum nehme ich das andere? 2 Minuten 24 und zwar Nina Subi Strich. Ja, das ist ein Strich oder ein halber Kreis, ne? 2 Minuten 24 und zwar Nina Subi X Power Rhythmix, euer Dingensen. Ja, viel Spaß. Wunderbar läuft da, ne? 10 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, euer Dingensen. Ja, viel Spaß.
Deal. Die Branche, die noch zieht, und Gas, wenn das halt betritt. Hier kommt der Mensch, hab ich auf dem Fax, und ich hab Wetten, Käse, Plan für eure Wetten. Ihre Haare mit der Gangster, ihre Masken und Berlin auf den Vertan eurer schlechten Fehler. Und jeder Leid, jeder Schwung in mein Gehör. Was für Achtgeben, hast du dich was schockiert und zerstört. Ein ganzes Stress auf Leben, der ich schmecken für eine Welt. Und jeder beschieden, ich halt den Motiv, weil zerstört. Wenn ich rappe, mach ich immer spät was Fans dazu. Und wenn ich rappe, höre ich immer ein paar Fans dazu. Einen in einem, ich gebe immer ein paar Fans dazu. Ihr verhaucht auf den Rasen, eure Fans da. So, MNC, ich mach Randale in der Wut. Nach der Nadel, wenn ich auf den Cover von der Wut. Sag am Rap, scheiß auf Ladies, alle Plattenbau. Das ist so schön, nochmal, der Lady auf die Platte baut. MNC, wenn die Lady kommt, ist Schicht im Schatten. Wenn man das gearbeitet hat, das ist halt eh nichts machen, weil das ist dann meine Lizenz. Ne? Aber der Wasserbeat hat sich auch in diesen Musikvideo auch dazu gemacht. Ne? Da wird wieder übersteuert und übersteuert. Was für eine Bitte. Jetzt beim Mittelaktiv schön, das muss erstmal laufen. Ne? Das ist ja schon wieder das Lustige. Der Großrat wird sich eigentlich abonnieren. Ne? Ich hoffe, der hat richtig aus, aber wenn der jetzt der Akku leer wird und das Handy hier raus ist, ja ein wenig blöd, ne? Aber scheint noch voll zu sein. Ja, damit ist das auch ganz viel Akku, ne? Das wisst ihr bei dem Bass, am besten ist das sowieso nicht hält raus, das ist auch das letzte naja, das Lied ist schon Legende, das geht unter die Haut, ne? Ja, und zwar 3 Minuten 44 und zwar Jason Royce-Fire, das wir auch verwenden und laufen lassen, euer Dingensen, ja, viel Spaß, gut. Mir ist jetzt schon warm, ey, das und ein bisschen. 15 Aufrufe am 25.03.2020 hochgeladen, euer Dingensen, ja, viel Spaß. Ja. Ja, komm, Balken, beweg dich. Oh, wieder Wasser auf den Boden. Wasser und Beat nehmen an, vor uns bei 20 Watt von an, wissen das. Da ordentlich vor uns zurückstellen, alles wird dann auch alles. Auch dafür kann man schon was sehen. Du kriegst sogar der Fokus Probleme, ne? Das ist riesig. Was auch geil ist, fetter Sub, damit sie was steht zu haben. Das wird auch besser. Und dann alles, ne? Meine Freundin ist ja noch Getränksnord, also vor 12 verdienen sie noch nicht. Da habe ich ja noch die Idee gehabt, meine Videos jetzt noch zu machen. Hat einen Vorteil. Der Nachbar muss es auch nicht ordentlich bekommen, auch wenn es neu ist. Waschen und auch schon ein bisschen länger. Manchmal gibt es auch Nerven auf der Arbeit, die sagen, das was geht's wieder falsch oder nicht. Aber ich kann das lernen, mal kein Problem. Vincent gefällt, ne? Solange ich kein Ding-Dong höre, dann ist alles gut. Ah.
Genau, machen wir gleich das nächste Lied, und zwar 2 Minuten 42. Es wird heute keine Platzierungen bei diesem Video geben, weil ich wäre auch blöd, wenn ich sagen würde, ja, Nina Subi, das kommt auf Platz 3 und das andere kommt auf Platz 2 und 1, und das muss ja eben nicht sein, ne? Minuten, also Farbe, Qualität 2K, ich habe ja, na gut, Minuten, Grafik, 2K-Display, das ist hammergeil, ne? Das hat auch nicht jede Kamera, ne? Gut, 2 Minuten 42, und zwar Nina Subi Strich verstehen, euer Dingens, und ja, viel Spaß, gut. Wunderbar, läuft doch. 28 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, euer Dingens, und ja, viel Spaß, gut. Schwitze ist warm, naja. So würde mein Chef machen, wenn er mal hier Langeweile hätte. Glaub ich wollte dich verstehen. Du bist mir bis heute ein Rätsel. Glaub mir, ich wollte dich verstehen. Was ich mag, gehört von dir nicht auf. Mal wieder was und wieder eingeladen. Was ich mag, gehört von dir nicht auf. Egal was ich mag, gehört von dir nicht auf. Du bist mein Sudoku. Du machst was du willst und ich nehme alles in Kauf. Du bist mein Sudoku. Komm, ich bin der leicht zu euch in den Kopf. Du bist mein Video. Alles was mir bleibt, ist ein Stück von meinem Blut. Du bist mein Sudoku. Jetzt schon wieder warm, aus. Ich hab alles gegeben, es hat nie gereicht. Du bist süß und kalt, so wie Nackeneis. Die schöne Zeit, wir wollen nicht beleidigen. Ich bin nicht klar, ich lass so reisen. Aber dann für dich durchs Feuer zu gehen. Halt verschwanden meine Träume wie Nebel. Glaub ich mir, ich wollte dich verstehen. Du bist mir bis heute ein Rätsel. Glaub ich mir, ich wollte dich verstehen. Videos, wie ich damals was sage ich euch Leute, weil ich das Lied ja nicht verstanden habe. Egal was ich mag, die Rechnung geht nicht auf. Du bist mein Sudoku, du machst was du willst und ich nehme alles in Kauf. Du bist mein Sudoku, wir kommen auf keinen Nenner, ich zerbreche in den Kopf. Du bist mein Sudoku, alles was mir bleibt ist ein Stück von meinem Blut. Du bist mein Sudoku, alles was ich mag. Ja. Ja gut, die Serie machen wir schon ziemlich lange, ne? Obwohl ich den Soundcheck erst Dezember 18 angefangen habe, ne? Den Bass-Soundcheck habe ich... Warte mal. Ja, den Bass-Soundcheck habe ich original angefangen, wieso sage ich April? Bass-Soundcheck, die Serie, habe ich August 18 angefangen, Soundcheck... Oh, jetzt kann ich schon wieder nicht reden, es nervt mich. Ja gut, wie die... Oh, warten Sie mal kurz, ich muss was trinken. Ja, ich bin wieder da, ich muss ja mal kurz was trinken. Ne? Wie ich die Videos damals angefangen habe, die täte ich ja heutzutage nicht mehr so machen wie damals, weil heutzutage will ich die Grafik ändern, als dass sie besser ist. Zweitens ist besser bearbeiten und drittens, dass es halt besser über YouTube rüberkommt, ne? Weil gerade Bass-Soundcheck und Soundcheck, die Serien, die machen wir auch schon ziemlich lange. Also Bass-Soundcheck seit August 18 und Soundcheck seit Dezember 18, also auch schon sehr lange, und ja, das wird immer besser beim Soundcheck-Ding und oh. Okay, dann kommen wir jetzt zum... Wir werden wahrscheinlich noch 2 Lieder machen, weil dann haben wir auch wieder die Marke erreicht, ne? Gut. Was könnten wir dann noch nehmen, ne? Ja, 3 Minuten 11, und zwar Live-Show von Nürnberger Volksfest April 2019 von letzten Jahr. Gibt's heuer leider nicht mehr, euer Dingens, und ja, viel Spaß. Wunderbar, läuft doch, ne? Muss man ein bisschen leiser machen, weil da ist der Bass dann Bild echt gut, ne? 29 Aufrufe am 3.5.19 hochgeladen, also letztes Jahr, euer Dingens, und ja, viel Spaß, gut.
Was von Vibrane vor und zurück bei 20 Watt im Kanal im Business hört sich ganz gut an. Ne? Kann ich auch sagen, dass man das auf dem Auge und auf der Kamera und auf der Audioaufnahme sehr gut hören kann. Ne? Auf jeden Fall. Ja gut, dass das GBL-Zeichen nicht eingraviert, aber bei den anderen schon auch. Boston checks und Bilder. Das machen wir mal. Always keep me ragtime, chrome plates, slow lights out of sight. So in, make that money, throw it in, hold it, bounce and go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always keep me ragtime, chrome plates, slow lights out of sight. And go ahead. Naja. Na, bewegt der Balken sich nicht, ja? Okay, das letzte Lied für heute. Und zwar, ja, 2 Minuten 25, und zwar Nela Subi-Star, das werden wir verwenden, das letzte Musikvideo. Erdbossen, ja, viel Spaß. Wunderbar läuft. 6 Aufrufe am 13.04. dieses Jahres hochgeladen, gut. Er geht auf was und die Dinge, ne? 120 € damals, ne? Also jetzt noch einen Wert von 80 €. Ja, da muss man sich doch schon dreifach überlegen, aber war meine Entscheidung. Escalate, das ist doch ein Ding. Das ist ja nur der bearbeitete Bass und Gitarre. Das ist ja wirklich gar nicht erklärt. Das Wasch, das wird wohl trotzdem nicht. Ja, dann bedanke ich mich nochmal fürs Zuschauen, euer Erdboss 870 an Soundcheck Spezial 4.0 Special Folge. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, liked oder abonniert meinen Kanal, Daumen hoch. Ist immer gut, oder lasst ein Abo und der Glocke da, ja. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.